betreiben hier die Bayer Distribution. Das ist ein Hersteller und Großhändler von Bogensportartikeln, die wir also auch zum Großteil hier im Haus selber herstellen. Und da sind wir auch der Einzige, der das in der Art und Weise tut, mit Serienproduktion, mit Kleinserien oder auch Einzelanfertigungen. Uns zeichnet eigentlich aus, dass wir recht innovationsfreudig sind. Wir schauen auch immer, was können wir noch tun, wo liegen unsere Stärken, weil ich ja selber, wenn ich aus der Fertigung komme, wir bauen zum Beispiel gerade zurzeit eine Schäumerei für 3D-Tiere auf. Also die bisher in Spanien hergestellt werden für uns, die ziehen wir langsam zu uns rüber und die sollen dann auch alle in Sesselach gefertigt werden. Bogenschießen an sich ist eigentlich für jeden was, von klein bis alt.